Das Freischalten geht weiter hier bei One Piece Battle Warriors 3. Heute mit Magellan, dem Aufseher, der sich mit Jinbei messen muss. Oha. Wir haben sagen direkt los war in der Seite. Jo Mann. Das könnte mal spannend werden, wa? Und das ist auch schon Magellan, so direkt die Fresse. Was? Mit Whitebeard? Okay, kein Problem. Mit Akainu, das ist ein Problem. Schade, kann man hier verbündeten Truppen keinen Schaden zufügen. Da kriegen ja echt Bock drauf. Mal gucken, was Jinbei für Kombos drauf hat. Alter, ist der langsam. Und immerhin hat doch Power. Roundhouse Kick! Ja, Mann! Was geht ab, ey? Mann, ey! Wir greifen da ständig an! Komm schon! Roundhouse Power! Hallo, wo ist er jetzt? Hilf Buckingham Krieg und besiege Falkenauge. Ja, das ist ein lustiges Match. Ja, Jinbei hat wieder mal das altbekannte Problem. Er ist einfach zu lahm. Frage mich mal einen Spielstil. Ja, coole Moves drauf, keine Frage, aber wenn du die eigentlich genau kennst und so, genau abschätzen kannst, wann ist der richtige Zeitpunkt für den und den Move, dann ist es ein bisschen sehr doof. Aber dafür hat er richtig schön Power drauf. Man muss testen. Mann, ey! Da bitte auch mal was machen. Dankeschön, Whitebeard. Vielen Dank, alter Mann. Roundhouse Kick. Alter, dieser verdammte Don Krieg, ey. Ist klar, nur weil es weit weg war oder was? Er burnt mich weg, aber das ist kein Problem für uns. Denn sogar Akainus Magma macht uns nichts. Aber auch nur, ich schätze mal, Ankaki. Whitebeard, der Held, der jedem gefällt. Was ist Akainu? Die Holzmandanen, ey. Meine Fresse, und da ist er wieder. Da taucht er mit Mr. One auf. Was überhaupt keinen Sinn ergibt. Ja, wie gesagt, Power hat er. Pirate, Captain und Roundhouse Kick. Jo, das war's. Wir gegen Jinbei, den Retter des Meeres. Alter Mann, gib mir deine Kraft.
Alter. Jo, das haut rein. Ist Arcanum-Team, natürlich. Wieso nicht? Hier Power Warriors 3 ist ja alles möglich. Wenn ich damals bei Power Warriors 2 mit dem Traumlock. Und war es dort eigentlich die Hauptstory. Sorry, Mr. One, daraus wird nix. Bringt bei dem nix? Komm schon und... Kushina Powerful. Boom an. Fetti gegen Fetti. Booms. Mal gucken, wer hier die höhere, die bessere Technik hat. Jo, keine Chance gegen die Dreifach-Power. Jinbei hat den Plug gemacht, Mann. Jo, so ist es. So ist das. Caesar arbeitet mit Jinbei zusammen. Da wo ist es Magellan? Ich meine, drittes Mal gegen ihn antreten. Okay, wenn es irgendwie sein muss, aber ich wüsste doch zumindest mal gerne, wo er ist. Kaum sage ich es schon, taucht er auf. Bellamy und Co. rücken vor. Nee, bei Bellamy dauert es lange. Das dauert mir einfach zu lange. Vor allem mit Jinbei, der so lahm ist. Ja. Der erste und letzte Auftritt von Jinbei. Ich meine, also jetzt natürlich als Hauptcharakter war. Hast du nicht getroffen? Ich werde besser sein als du, yo, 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 yo. Voll in die Fresse, Magellan, ey. Boom. Jojo, ich schick dir rum. Wow, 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 wow. Wie lange war das überhaupt noch? Alter. Sagt Magellan, auf Lebewohl. Oh Mann, ey, es ist bereits vorbei. Das kann ja wohl nicht sein. Ey, nur 9 Minuten bereits finished. Du hast den Kampf gewonnen. Jo, Problem gelöst. Kann man durchaus so formulieren. Ich wollte es eigentlich pro... Ja, wie soll ich es formulieren? Ja doch, ich wollte eigentlich pro Part jetzt einen Endboss machen, aber es ist aussieht, ich kriege sogar einen zweiten hin. Mal gucken, was hat er noch für geile Münzen. Zack, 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 zack. Yeah, man, complete. Jinbei, der Ritter des Meeres.
Einer weniger, Magellan freigespielt. Neues Kopfgeld. Gegen Okta, nicht schlecht. Jo, jetzt gucke ich gerade mal. Unbedingt wäre noch gegen Kizaru, aber mit dem er da antreten sollte. Eigentlich mit Zoro, war. Ja, Magellan, Mann, der ist jetzt voller Lan. Und nicht mehr Elan. Gegen Moria wäre noch eine Idee, wa? Die hätten wir halt bereits Mihawk Falkenauge, der kam da natürlich ein bisschen länger. Aber man sieht nicht mit Jinbei, nee, der war auch ein bisschen anderen Charakter. Fraglos welcher war? Gegen Magellan. Tenkak vielleicht? Welcher passt sonst noch so gut gegen ihn? Sabu hatten wir schon mal. Ruffy wäre zwar wegen Revanche und so, aber wir sind noch schnell wieder vorbei. Das ist schon so stark und sonst passt eigentlich keiner so genau. Zoro, wie gesagt, kommt gegen Falkenauge dran. Und vielleicht auch sogar noch gegen Kizaru. Muss ich echt fast mit Henker ran, wa? Ace wäre auch noch eine Variante. Wo ich ihn entweder gegen Blackbeard oder eben halt gegen Akainu einsetzen will. Marco Polo. Na gut, jetzt ist auch ihn gegen Kizaru ein, der passt dann. Endlich wieder halt, ja, bei der schlafen Marineford eben. Ja, gut, ganz mit Hancock noch. Endlich noch ein bisschen stärker machen. Ja, ein bisschen. Parfüm, Femur, so. Ja, muss reichen. Jo, du sagst es. Hab so kein Wort verstanden, aber ist egal. Gegen Gekko Moria, Samurai gegen Samurai. Ey, pass mal ein bisschen auf, ey. Alter, was Henko in neue Frisur passt. Da wär's doch so schöne Haare, vor allem so schön lange. Fast ein bisschen zu lang. Ja, wird schon. So, besiege Moria. Klingt relativ easy. War nach einem 2-Jahr-Schwung. Ihr seid alle meine Sklaven. Ja, eine Frau, die weiß, was sie will. Erstaunlicherweise wieder mal das. Okay, danke für die Trophäe, der hat mich abgelenkt. Was ich sagen wollte, erstaunlicherweise mal eine Frau mit schwarzen Haaren. Wieso erstaunlicherweise? Ja, halt wegen Witcher 3 und so. Also generell Witcher, oder? Also sprich die Hexerreihe. Mit Gira und Yennefer ist es so ähnlich da. Und dann die schwarzhaarige Frau, diejenige, die halt gerne befiehlt und meist auch Recht behält oder, naja. Jetzt muss es aber langsam reichen und er zieht sie zurück, der Penner. Oh nee! Nein, da ging Sabo. Oh, dann muss er kommen. Ich habe vorhin den Namen schon gelesen, aber dachte, er könnte noch auf unserer Seite sein. Also sehen Sie mir, was ist los? Wo ist Sabo? Iman Kofei. Was ist passiert? Die Schönste von der Welt. Ich dachte, das wäre ich. Ich nehme nur die Transe. Boom.
Das erinnert mich ein bisschen, wenn ich so in ihren Kämpfen bin, erinnert es mich ein bisschen an die gute Agnete aus Halo Warriors. Wieso? Ja, weil er so eine dämliche, die muss ja echt so genau am Feind dran sein. Die Reichweite einfach nur dämlich. Du hast gar keine Reichweite, muss ja praktisch Zentimeter genau am Gegner dran sein. Und hier mit Henkel ist gerade ein bisschen ähnlich gewesen. Oh nein, er will uns diese Macht nehmen. Frag mich, Kampf zwischen Hancock und Fujitora. Wer würde da wohl gewinnen? Weil Hancock mit Haki-Formen sind schon ziemlich stark. Liebesfrucht, der ist echt gut. Ich meine, er sieht nichts, das ist natürlich ein Vorteil. Also, ja, ich finde es ein bisschen doof. Ich weiß nicht, wenn du sagst, hast du was gegen diejenigen, die kannst du nicht machen? Nee. Nee, natürlich nicht. Also, so war es nicht gemeint, aber. Ging ja schön, natürlich so abgesehen davon, Admiral wird sowieso anders verteidigen können. Und natürlich abgesehen davon, schöner kommt nicht nur von außen, sondern vor allem von innen. Ja, sind so schön irgendwie, oh, ich habe gerade Wetterspruch schon wieder. Ah, genau. Äußerlichkeiten bestimmen, wer zusammenkommt, aber das Innere entscheidet, wer zusammenbleibt. Finde ich eigentlich noch ziemlich passend und hat doch was. Ja, wo ist er denn? Ah, da. Nee, Choppi noch nicht, erst jetzt. Dann kommt doch endlich mal Fuji. Da ist noch hier oben um, ey. Aber schnell ist es. Ja. Flickflack, Salto, wow, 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 mit Shop im Team, geil, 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 Bams. Jo, musst du geben, also mit Hancock zocken macht mehr Spaß als mit Jinbei. Moment, das klingt gerade ein bisschen falsch. mit einer Frau zu spielen macht mehr Spaß, wa? Mhm. Nee, das war's noch nicht gemeint. Abgesehen davon, verdammt, also die kann man gar nicht gucken, wa? Auch optisch macht sie mehr her. So. So ist Fujitora. Kommst du langsam mal, was ist los? Alter Schwede. Was macht der Arsch da? Ich komm doch schon. Beeil dich mal ein bisschen. Achso, der kommt mir entlang. Ja, dann komm. Dann warte ich hier mal auf den alten Knacker. Na? Ist jetzt ein bisschen schneller. Oh, die ist pisst. Wo ist sie? Und er ist da. Na, endlich. Hat er nur gefühlt 100 Jahre gedauert. Allerdings. Und immer noch nicht der M-Fight, wa? Okay, ihn dreimal antreten. Ach du Scheibenkleister. Okay, machen wir ein bisschen schneller hier. Ja, ich bin ja schon da. Meine Güte. Oh, versteinigt. Die Kizuna Wash mit dem kleinen Choppi.
Ein Lapin, was macht der hier? Ist das ein Zombie-Lapin mittlerweile oder was? Das machen wir anders. Ja, passt. Oh Mann, was quatschen die denn da für Opern? Ja, wen nehme ich jetzt da? Tausendmann-Armee. So, einer weniger. Au, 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 ich sehe nichts mehr, ich sehe nichts mehr. Wo ist alles? Oh Mann, ey, Hancock, was für eine Frau, was für eine Frau. Du. Sogar Fujitora gehorcht ihr. Jetzt sieht es ganz so aus. Au, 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 au. Bin gespannt. Klappt es auch bei Alvida? Natürlich klappt es auch bei Alvida. Alvida, die ja selbst wegen Alabasterfrucht und so als Schönheit gilt. Sogar sie unterwirft sich Hancock. Oh, Hancock natürlich. Nicht Hancock im Film mit Will Smith. Der Part, der dauert wieder und dauert. So, komm. Komm heraus, Moria. Das soll wohl ein Scherz sein, wa? Oh, was ist jetzt auch für ein Quatsch, ey. Ist überhaupt nicht so, als um die Mission strecken und so. Nee, wie kommt er drauf? Ey, da wäre in der Nähe. So. Moria, jetzt komm doch endlich mal, Mensch. Die Gesichter sind bereits weg. Das Spiel kommt nicht hinterher. Du. Ich sage, das Spiel kommt nicht hinterher. Mission complete. Ja, eben fällt nur noch Moria. Eco Moria. Der Finger des Grauens. So. Ups, das ist der falsche. Ne, ist der richtige. Bringen wir es zu Ende, Leute. Moria lässt sich nicht versteinigen, denn er setzt Haki ein. Woher er das kann, ist mir gerade schleierhaft. Wie sonst keinen anderen Schutz gegen Hancocks Kraft.
Komm schon, durchbrechen den riesen verdammten Schild! Wir haben nicht mehr so viel Zeit. Problem gelöst. Oh, Versteinigungsschrauf aufgelöst. So macht das die Dame von Welt. Die Zombies, wir können nicht toll, wir haben kein Wasser mehr. Okay, verstehe ich. Naja, wenn du meinst. Und somit 2 Charaktere in einem einzigen Part freigeschaltet. Ui, Legende 100%. Die 4 Monster. Schließen sie zusammen 25% Insel im Traumlog, aber haben wir gemacht. Yeah, Mann. Krass, wa? Was soll wo die Insel wohl hingehört? Reiche die Spitze. Jo, das werden wir am nächsten Part. Geht's jetzt mal los mit dem Kampf zwischen Zorro und Falkenauge. Hier bei One Piece Pirate Warriors 3. Knockt hat er ab, ja, ist mir egal. Jo, in diesem Sinne, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.